98. 98. 98. Double connectors. Doppelte Konjunktionen. Doppelte Konjunktionen. The journey was beautiful, but too tiring. Die Reise war zwar schön, aber zu anstrengend. Die Reise war zwar schön, aber zu anstrengend. The train was on time, but too full. Der Zug war zwar pünktlich, aber zu voll. Der Zug war zwar pünktlich, aber zu voll. The hotel was comfortable, but too expensive. Das Hotel war zwar gemütlich, aber zu teuer. Das Hotel war zwar gemütlich, aber zu teuer. He'll take either the bus or the train. Er nimmt entweder den Bus oder den Zug. Er nimmt entweder den Bus oder den Zug. He'll come either this evening or tomorrow morning. Er kommt entweder heute Abend oder morgen früh. Er kommt entweder heute Abend oder morgen früh. He's going to stay either with us or in the hotel. Er wohnt entweder bei uns oder im Hotel. Er wohnt entweder bei uns oder im Hotel. She speaks Spanish as well as English. Sie spricht sowohl Spanisch als auch Englisch. Sie spricht sowohl Spanisch als auch Englisch. She has lived in Madrid as well as in London. Sie hat sowohl in Madrid als auch in London gelebt. Sie hat sowohl in Madrid als auch in London gelebt. She knows Spain as well as England. Sie kennt sowohl Spanien als auch England. Sie kennt sowohl Spanien als auch England. He is not only stupid, but also lazy. Er ist nicht nur dumm, sondern auch faul. Er ist nicht nur dumm, sondern auch faul. She is not only pretty, but also intelligent. Sie ist nicht nur hübsch, sondern auch intelligent. Sie ist nicht nur hübsch, sondern auch intelligent. She speaks not only German, but also French. Sie spricht nicht nur Deutsch, sondern auch Französisch. Sie spricht nicht nur Deutsch, sondern auch Französisch. I can neither play the piano nor the guitar. Ich kann weder Klavier noch Gitarre spielen. Ich kann weder Klavier noch Gitarre spielen. I can neither waltz nor do the samba. Ich kann weder Walzer noch Samba tanzen. Ich kann weder Walzer noch Samba tanzen. I like neither opera nor ballet. Ich mag weder Oper noch Ballett. Ich mag weder Oper noch Ballett. The faster you work, the earlier you will be finished. Je schneller du arbeitest, desto früher bist du fertig. Je schneller du arbeitest, desto früher bist du fertig. The earlier you come, the earlier you can go. Je früher du kommst, desto früher kannst du gehen. Je früher du kommst, desto früher kannst du gehen. The older one gets, the more complacent one gets. Je älter man wird, desto bequemer man wird. Je älter man wird, desto bequemer wird man.